es brennt mir unter beiden sohlen trete ich auch schon auf eis und schnee ich möchte nicht wieder atem holen bis ich nicht mehr die türme sehe hab mich an jedem stein gestoßen so eilt ich zu der stadt hinaus die krähen warfen bell und schlossen auf meinen hut von jedem haus wie anders hast du mich empfangen du stadt der unbeständigkeit an deinem blanken fenstern sangen die lerch und nachtigall im streit die runden lindenbäume blühten die klaren rinnen rauschten hell und ach zwei mädchen augen glühten da war's geschehn um dich gesell kommt mir der tag in die gedanken möchte ich noch einmal rückwärts sehen möchte ich zurücke wieder wanken vor ihrem hause stille stehen